Shhh, shhh, shhh Natürlich wird Peach mal wieder gemopst Und verschleppt Die arme Frau Was muss sie leiden? Sternensport Na, das hört sich ja wieder klasse an Schnappen wir uns einen Stern, würde ich sagen Oh Go, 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 go Jetzt wird's eng Nein Scheiße Kurz vorm Zieh abgekratzt Oh, gut Ist das bescheiden, ey Aber ich hab es fast geschafft Mann Also komm, jetzt muss es aber klappen Und jump Jawohl Hey, der Witzker Was für ein Level Geil Sehr, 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 sehr gut Was geht denn hier ab? Oh Ja, ganz nah ist der bestimmt dran, oder? Nicht erwitten Da gibt mir den Stern, gibt den Stern, gibt den Stern, gibt den Stern Oh, nein Oh, Mann, no Der klappen kann Jetzt warten wir einfach Und jetzt Nein, wo springt der denn hin, dieser Blöde Stern, ey Dich Verreckt, ihr Hunde Ja, wenn man's weiß, wie's geht, ne Das ist einfach Fünf bis drei Remakes Man, ich will endlich die Röhre haben Das ist doch Zu kurz Dass man dafür Sachen sich einfallen lassen kann Oh, da ist ein Schuh Komm her Ich hab nicht Oh wie Oder ich hab's vergessen Das kann auch sein Okay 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 Rechts raus Ich hab uns mal einen Schuh Ah, mit dem kann man fliegen Oder ich hab's echt vergessen Also mir sagt ja irgendwie nichts Oh Verdammt Mein Schuh ist weg Ich hab mir Schuh gemobst Boah Ein großer Schuh Okay Jetzt muss ich noch rausfinden Wie ich das denke Boah Das waren viele Mhm Boah das war doof extrem doof wird das ein unlösbares level ich weiß es nicht unlösbar kann es ja eigentlich nicht sein denn derjenige muss es ja auch geschafft haben wie konnte ich denn fliegen es ging es Du bleib mal da drin Oder brauchen wir den fetten Schuh? Das ist nicht Ah, okay, man darf sie nicht von der Seite begegnen Ihnen nicht von der Seite begegnen Verstanden So, ja, was ist der Dicke? Haha Soll ich den fetten Schuh hier? Nein, schon wieder von der Seite begegnen Verdammt Alles, was man falsch machen kann, mach ich falsch Eine Blume Das lohnt sich doch mal Das gehen die wischig machen Oh, oder nicht Verdammt, verdammt, verdammt Das war knapp Hey, jetzt geht es mal endlich zu Ende Und tschüss Äh Äh, okay Ich habe aber gar keinen Schuh Aber gewonnen Sehr schön Und drei Leben Hab ich ein Schwein Manometer Was finde ich alles Level Drei Obdomino Okay Dich Das war Umsatz mit X Macht man sie wütend Werden sie piss Was zur Hölle hat das mit drei Obdomino zu tun Das werden wir wahrscheinlich erst später erfahren Ich mache die Jungs hier auf alle Fälle ganz schön wütend Was auch nicht so toll ist Was ist ein Dicker Schnellweg Ciao, ciao Sehr gut Das haben wir geschafft Die Typen heißen doch Wiggler Naja Wer weiß, was er sich dabei gedacht hat Oder was er versteckt hat Vielleicht war ja irgendwo anders was versteckt Mampfer Mampfer Aha Okay Jetzt kommt aber bestimmt Aha Dich Das ist ja mal nicht schlecht Das ist ja mal nicht schlecht, Herr Schlicht Aber da komme ich gar nicht hin Da gibt es hier nur Minzenalarm Ah, das ist ein Leben Schon mal gut Der wartet auf mich Ist gar nicht so einfach, da reinzukommen, finde ich Oh Die Stiefel ist cool Boing Ah Was man hier rüberkommt Boah, das gab ja gerade richtig Leben Schön Auch wieder sehr einfallsreich Da geben sich die Leute richtig Mühe Clown-Kutschen-Kanonade Aha Was will der? Ah Er macht mich gross Oh no Ich bin jetzt rausgesprungen Das war doof Meher Meher Boah, nicht gut Gar nicht gut Gar nicht gut Gar nicht gut Wir müssen los Wir müssen los Oh Gott, die kommen ja alle hinterher Die sind ja alle fies Geh weg Geh weg Geh weg Dich mag ich auch nicht Nein, nein, nein Boah, die Reppe verfolgen mich Das war ja wieder geil Nicht schlecht Das hat Spaß gemacht Es ist ganz schön nervenaufreibend Nervenkitzel pur bei Menschen 3 zu 1 Remix, okay Ach, die hasse ich Geh weg Sehr schön Das mit den Tönen ist echt geil Ich muss ja mal ganz ehrlich sagen Ein Stern, ein Stern Ein Stern Der meine Namen trägt Dich Teje Komma, Brüder hier Ich bin nicht fertig Eine Blume Eine Blume Da hast du Dich Ja, Gumba, du Dich Ja, mit der Blume Das ist relativ simpel Das abknallen kann, was einem begegnet Boah Das war jetzt doof Aber nicht so schlimm Hapsen Und da sind wir Sehr schön Oh, da sind wir schon im achten Level Bowser auf der Flucht Cool So gefällt er mir am besten Aha Okay Wie hat er denn das gemacht? Yoshi, komm hier Kumpel Kumpel Was war denn der nicht? Den Reichen zu Cool Das war ja mal genial Das war ja mal genial Also wenn Bowser seine Feuerbälle wirft Dann ist schon echt schon Spuck besser gesagt Ist schon echt übel Da muss man schon echt aufpassen So Prinzessin ist natürlich wieder in einem anderen Festung Klasse Na, wo bleibt der Hund mit der Rakete? Da ist er Sehr gut Alles klar, liebe Leute Das waren wieder zehn Acht neue Level, meine ich natürlich Ja, aus der weltweiten Community Insofern Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht Mir macht es immer Spaß Weil es immer was Neues ist Es ist Abwechslung pur Und ich muss ganz ehrlich sagen Mit dem Spiel, glaube ich Hat man eine ganze Weile Freude Also Bis zum nächsten Mal Euer Rockbock Tschüss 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 Tschüss